Die Ampel des Grauens Der rote Olaf Scholz-Scholz-Scholz will Kohle und kein Holz-Holz-Holz. Er lügt und stiehlt für Reiche, für Banker und für Scheiche. Der gelbe Lindner Pfeffersack liebt Autos und kein Lumpenpack, will ohne Limit rasen, die Atemluft vergasen. Die grüne Zicke Bärbock-Bock, die ist der reinste Klimaschock. Bringt tolle Killer-Drohnen, das Morden muss sich lohnen. Die Chaos-Ampel Rot-Gelb-Grün, da möchte man aus Deutschland fliehen. Was die Polit-Clowns machen, ist leider nicht zum Lachen. Der irre Kalle Lauterbach, der hortet Spritzen unterm Dach, muss alle Welt beschimpfen und dann als Viehzeug impfen. Der Knecht der Wirtschaft Habeck-Bäck, der produziert den größten Dreck, nimmt Armen und gibt Reichen, im Keller tausend Leichen. Am Katzentisch, der Öztemir, da fürchtet sich an jedes Tier. Die Landwirtschaft muss kranken, die Schlachtfabriken danken. Die Chaos-Ampel, Grün-Gelb-Rot, bringt Armut, Krieg und Klimatod. Ein ganz korrupter Haufen, für Deutschland dumm gelaufen.